Schwarz wie die Nacht und funkelnd wie ein Sternenhimmel ist der angesagte Trend in dieser Saison. Zauber dir diesen tollen Look auch ganz einfach auf die Nägel. Wie das geht, zeige ich dir hier. Bereite zuerst dein Naturnagel vor, indem du mit dem ProPusher gründlich die Nagelhaut zurückschiebst und den Nagel anmatierst. Trage dann das Grundiergel auf, das zu 2 Minuten im UV-Gerät aushärten lässt. Kaschiere dein Nagelbett mit dem Make-Up-Cover-Gel Light Natur, das ebenfalls wieder aushärten muss. Das Glasgel Black wird nun als Fullcover aufgetragen. Lasse das Gel erneut aushärten. Modelliere deinen Aufbau mit dem Fiberglasgel, das auch wieder aushärten muss. Feile deinen Aufbau in Form, mattiere ihn vorsichtig an und entferne gründlich den Feilstaub. Versiegel deine Modellage mit dem Yolifin Clear UV Top Sealing, das 4 Minuten im UV-Gerät ausgehärtet werden muss. Umrande nun die Konturen des Nagels mit dem Wet Look Farbgel Black und sprühe anschließend in das noch feuchte Gel etwas Fairy Dust Black. Jetzt wird das Gel wieder ausgehärtet. Male mit dem Wet Look Farbgel Black einige Schnörkel auf den Nagel und verteile wieder das Fairy Dust Black darauf. Nach dem Aushärten wiederholst du diesen Vorgang noch einmal. Zum Schluss bürstest du überschüssiges Material einfach mit einer Staubbürste ab. Findest du dieses Design nicht auch traumhaft schön? Dann wünsche ich dir viel Spaß beim Nachmachen. Bis bald, deine Anna. Pretty Nail Shop. Jedes Mal ein Päckchen Glück.